Ey Borat Beats Ich sag jetzt mal ein schlimmes Wort Hure Du weißt, was das heißt, Hure? Siehst du, wenn du dieses Wort immer gebrauchst Endet's vielleicht damit, dass du ne Hure wirst Ja, Ruck, ich bin ja schon zwölf Auch wenn du schon zwölf bist, das spielt keine Rolle Du brauchst gar keine Hure zu sein, du brauchst dich nur so zu benehmen Und schon geht's nur Ouh, das sind you Zu heftig mit unseren Technik Doch Lilil schreibt Text nicht ohne den nackten Crack-Bitch Weil Lilil verlieren die den Gleichgewicht beim Eichel lecken Andere werden blass von Neid zum Gleichgesicht wie Michael Jackson Ihr ernährt euch vom Dealen, vom Boden Den Klick ernährt sich vom Dealen, von Drogen Ihr seid fiese Idioten Habt aber alle denn nur das Niveau eines tief fliegenden Piloten Ich wügel deine übervollste Rabenmutter Doch bei der Auto geht nix, ohne Gleitfährt geht nix Über deutsche Markenbutter Sorry aber Lilils Penis bumst eure Arschgraben Er ist so lang, ihr leidet hin